Fünf Kandidaten und ein Motto. In dieser Woche dabei die Mariana, der Philipp, die Rahel, der Hassan und die Meral. Wir haben etwas mit Wurst diese Woche, oder? Genau. Habt ihr euch Hunger mitgenommen? Ja. Ja. Chipolata-Spieß, Gemüsespieß und dann dazu süße Herdöpfel und dann noch die feine Baby-Wassermelone. Sieht fein aus. Das hat mir auch so gefallen, die Farbe. Bon Appetito. Danke vielmals. Der Spieß war sehr fein. Das ist top. Nein, das hast du wirklich wunderbar gemacht. Ich könnte doch als Spezialität so eine Schaffhauser Rieslingsuppe machen. Meinst du, Philipp ist ein guter Koch? Ja, ich denke schon. I'm the cook, hä? Fangen wir mit dem Sellerie an. Es muss nicht so schön geraffelt sein, weil es wird eigentlich alles noch dann püriert. Ich kriege Hunger. Das ist jetzt eine echte Schaffhauser Edel-Riesling-Suppe. Voilà. Jetzt gehen wir zu der Würst. Dann wir da ein paar Würstchen drin. Und dann kommt noch ein Hauch von Safran. Es war sehr fein, die Suppe war sehr cremig und gut abgeschmeckt. Der Safran hat es rausgerissen. Es gibt Rindsfilet mit einer Kürbiskernwurstkruste. Dazu gibt es Pommes frites. Ich liebe Pommes frites über alles. Und dazu gibt es Kürbisgemüse. Den Kürbis, den wir, bevor wir ihn in den Ofen tun, tun wir ein bisschen Honig drüber. Das karamellisiert dann so schön. Genau, die Würstchen können wir auch schon drauflegen. Ich habe bloß die Teller. Ich bin hier ins Brocki, wo ich Teller gesucht habe, und habe einfach alle genommen, die mir gefallen haben. Das Fleisch ist absolut der Hammer. Besser kann man es nicht machen. Heute mache ich einen Wurst-Falafelsalat mit Knoblauchbrot und ein bisschen Passionsfrucht noch als Beilage. Ich tue zuerst die Cervela bröteln. Die Cervelas schneide ich noch schneiden. Also nicht scheiben, sondern so halbmundmässig. Er ist unser Jüngster in unserem Trüppli. Ich finde ihn unsympathisch. Ja, es ist nicht schlecht bis jetzt. Das ist ein mega schöner Salat. Sehr schön. Den Salat hat er selber gemacht, hat er gesagt. Die war sehr fein. Ist das ein Cervelat? Genau. Der Cervelat hat einwandfrei gepasst. Der Salat war für mich das Beste am Gericht. Ich koche heute einen Sommerburger. Ich mache selber gemachte Burgerbuns mit Salsitz drin, Mangold, Bergkäse. Sie ist leidenschaftliche Köchin und mega motiviert und hat sich total gefreut, um heute Abend für uns zu kochen. Ich hoffe einfach, meine Gäste bringen heute Abend Hunger mit. Ziemlich Hunger jetzt, ja. Hunger! So, dann tun wir jetzt die Patties anbröteln. Die haben richtige Lust, ja. Das schmeckt mega fein. Dann tue ich da am Schluss noch mal ein bisschen dieser Soße drauf. So einen Burger habe ich noch nie gehabt. Wer gewinnt den Electrolux-Gutschein im Wert von 1000 Franken? Wow! Wow! Mega cool. Cool. Ich hätte es nicht erwartet. Cool, gell? Es ist ja vor allem auch darum gegangen, ja, zum auch den Spass zu haben und sich kennenzulernen und eine gute Woche zu haben.